Ich komme nicht mit. Bitte? Ich gehe weg. Jetzt ziehst du dich erstmal an und machst dich fertig, ja? Wir müssen los. Ja, ich mach mich fertig. Ich gehe weg. Willst du so nach draußen? Weißt du, wie du aussiehst? Ich springe aus dem Fenster und breche mir den Kopf auf dem Pflaster auf. Sehr gut. Du kannst dein Zeug gleich mitnehmen, wenn du runter willst. Warum sagst du das? Schau mich wenigstens an. Du wolltest doch gehen. Oder willst du mich nur erschrecken? Dich kann man nicht erschrecken. Es ist hoch genug. Ziemlich hoch. Warum hilfst du mir nicht? Soll ich dich schubsen? Ich mache keine Witze. Ich auch nicht. Das ist auch alles gar nicht witzig. Diese kranke Frau auf dem Fensterbrett. Denkst du, mir macht das Spaß? Machst du das deshalb? Warum bist du so? Warum bist du so? Ich... Wer bin ich denn? Was weißt du von mir? Alles. Alles weiß ich. Ich sehe nicht mehr viel übrig von dir. Alle Wege stehen dir offen. Ich schreie nicht mehr nach dir. Du kennst mich nicht. Du schaust mich nicht mal an. Ich schau dich nicht an, weil man das nicht aushält. Ihr hat es auch nicht aus! Spring doch das Hohe! Spring raus, Kinderl, auf den Asphalt! Und gib Ruhe! Gib mir endlich Ruhe! Nimm das Kind mit. Welches Kind? Einen fetten Bauch, der mich immer erdrückt. Das ist so eine Kuh, die einen bespringt. Das scheiß Mischlingswesen. Witzig. Warum lachst du nicht? Du lachst sonst immer über deine Witze. Ich kann nicht mehr. Ich lach morgen wieder. Wenn das Kind so wird wie du, mach ich's weg. Wenn du springst, piss ich auf dein Grab. Ich bring mich nicht um. Dann zieh dich an. Heute nicht. Morgen vielleicht.